Ich wünsche euch alle einen schönen Tag. Ja, Stefan Ross hat es jetzt erwischt. Seine Ex Anna Carina hat jetzt eine einstweilige Verfügung erwirkt und damit muss Stefan Ross jetzt seinen Künstlernamen ändern. Er darf seinen Namen nicht mehr tragen. Dies wurde jetzt von einem Gericht beschlossen. Der Richter hat beschlossen, damit es zusammenpasst mit seinem aktuellen Namen, wird er in Zukunft Stefan Pferd heißen, nicht mehr Stefan Ross. Sollte er weiterhin seinen Namen benutzen, so muss er eine Strafzahlung leisten von 300 Euro jedes Mal, wenn er seinen alten Namen ausspricht. Stefan Ross kämpft gerade, dass er seinen alten Namen zurückbekommt und nicht mehr lange Stefan Pferd heißen muss.